Bonjour zusammen. Das Tür empfangen wir euch in Strasbourg. Strasbourg, die Stadt, die gleich noch wie der Berry die neue Idee von Luther übernommen hat. Und sogar das Münster war eine Zeit lang protestantisch. Das alles erzählen wir euch wieder auf Bildern von Florence Grandon. 1530 ist beschlossen worden, dass alle Kirchen von Straßburg protestantisch wären, lutherisch waren. Und somit ist Münster 1530 protestantisch geworden und ist protestantisch geblieben bis 1681. Es ist keine Opposition da gewesen, weil Straßburg ist noch immer eine freie Stadt gewesen und gesagt, was wir wollen und denken, das wollen wir selber entscheiden. Und deshalb haben sie die Reformation so schnell angenommen. Doch schon vor dem Luther haben andere den Weg gebahnt. Man muss daran erinnern, dass bis 1510 der Geiler von Kaisersberry gewirkt hat als Prediger im Münster. Und er hat schon viel auch Kritik ausgegeben an den Zuständen der Kirche, am Leben der Kleriker und hat immer gewisse Sinn den Boden vorbereitet. Eine Ausstellung in der Straßburger Nationalbibliothek schildert die spannende Periode. Mit außerordentlichen Dokumenten wie der Ablassbrief vom Straßburger Kloster. Es ist so Brief, mit denen man sich ein Stück Paradies kaufen konnte, dass der Luther anfängt zu protestieren. Und dank der Druckerei wären seine Ideen kaum ein paar Monate später im Overinn-Gebiet bekannt. Ce qu'on voit ici, c'est la version imprimée des 95 thèses sous la forme de cahiers de 4 pages, qui reprend donc exactement le même texte que la fameuse affiche du 31 octobre en 2 colonnes, toujours en latin, mais cette fois-ci une version imprimée à Bâle. Alors Bâle est quand même assez loin de Wittenberg, donc ça montre la rapidité de la diffusion des idées de Luther, même en latin. Und in dem Buch von der Humanistischen Bibliothek von Schlettstadt hat sich kürzlich erwiesen, dass der Luther selber Korrektionen eingebracht hat. Depuis 2015, on sait que cet ouvrage est annoté non seulement par Beatus Rhenanus, mais aussi par Luther. Et c'est la première fois que cet ouvrage est présenté au public. Nach und nach übernehmen die Straßburger Kirche die neuen Ideen. Eine der ersten ist Thomaskirche. Thomas Kapitel, wie Inhaber ist von dieser Kirche, 1523 oder 25, da sind sie sich nicht ganz einig, hat beschlossen, dass von jetzt ab eine lutherische Kirche ist. Der Stadtrat verfolgt die Evolution mit viel Interesse. 2 Straßburger sind auch schon am Reichstag in Worms dabei, wie der Kaiser der Luther verband. Sie berichten davon und ihre Briefe sind im Stadtarchiv erhalten. Ils font un compte-rendu au conseil de la ville de tout ce qui se passe à la Diète. On y parle des impôts, on y parle des guerres, on y parle des mouvements de troupes. Et puis, à la fin d'une journée, eh bien, voilà que der Luther apparaît. Wir haben den Luther nicht voll mögen hören reden, dann mit niederer Stimme geredet. C'est-à-dire qu'il a parlé avec une voix trop basse pour qu'on le comprenne bien. Straßburg kriegt bald seine lokalen Reformatoren. Der Matthias Zell und seine Frau, der Martin Butzer, aber auch Leute vom Volk. Zum Beispiel 1526 sind so ein paar Frauen zum Magistrat gekommen und haben gesagt, wenn es jetzt nicht anders wird in der Kirche, dann werfen wir mit unseren Kunkeln, also noch Füso, nach den Priestern, die noch die Messe feiern. Und dann hat der Magistrat überall mal gedacht, ja, das müssen wir jetzt durch Veränderungen einführen. Sogar der Jean Calvin, der später die Kirche von Genf reformiert, kommt eine Zeit lang auf Straßburg, für hier in der Schildgasse französische Flüchtlinge zu betreuen. Und heute noch sieht die reformiert, das heisst calvinistische Kirche, ein bisschen anders aus. Der Luther hat Wort und Sakrament gleich auf selber Ebene gestellt. Und die Reformierten haben mehr das Wort in den Vordergrund gestellt. Und deshalb ist es auch in der Architektur sichtbar, in der reformierten Kirche. Die Kanzel ist über dem Altar. Das heißt, dass die Predigt vom Wort Gottes zentral ist. Doch die Unterschiede bleiben gering, denn seinerseits hat Luther auch die Bibel auf Deutsch übersetzt, damit sie seine Mitmenschen lesen können.